Tröte. Ja, ungefähr genauso wie Marco klingt diese Tröte. Gut, haben das alle verstanden? Ja. Thorsten, du hast es mit Robert im Griff, ne? Warten wir noch kurz, dass die Presse da verschwindet. Ja, das ist das Wichtigste überhaupt. Ja, aber die soll heil bleiben. Die brauchen wir ja noch. Mega ist Komma gewohnt. Dann würde ich sagen, Helferachtung, Fahrerachtung, starten innerhalb der nächsten 10 Sekunden. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. So, der Start ist erfolgt hier. Leichte Probleme von Tobias Martens. Aber er jagt die anderen jetzt erstmal vor sich her und räumt das Feld gleich von hinten auf. So, vorne weg ist es. Und da hat sich auch die Krabbe. Guck mal, was der schon gleich für Geld aufgefahren hat hier. Aber Krabbe weiß natürlich, der war hier schon oft unterwegs. Wenn du den einen Fehler machst und du liegst, das kann denn auch eine Platzierung kosten. Deswegen heißt es immer hier, vor der Attacke fahren, so viel Vorsprung rausfahren wie geht. Vielleicht brauchst du es. Wir hoffen, er braucht es hier nicht. Also, hier kommt unser Spitzenreiter wieder rüber. Mit der 26, 253er Zeit hier unter Hans-Joachim. Also gut unterwegs. Ja, jetzt Kammerkart auf der 2. Robert Komfort auf 3. Georg Siemens auf 4. Ella Hauke auf 5. Tobias Martens auf 6. Und Tom Lesenski auf der 7. Position. Nicht dabei. Ja, aber Hans-Joachim hier, richtig, kommt nach vorne. Der fängt schon gleich an zu überrunden. Ja, das geht in die Vorderseite. Aber auch der Tobias Martens, guck dir das an. Der hat Ella da gerade kassiert. Der fährt jetzt auch völlig befestigt hier den Mann aus dem Kressgarage. Also, geht weiter nach vorne jetzt hier rein bis da. Und Ella, das ist jetzt eine Überrundung. Ja, Ella macht das sehr gut gemacht, sehr gut gemacht. Da sieht man die Profile der jungen Dame. Ich weiß noch, was ich gehört habe. Ja, es gibt ja so andere Formen, das ist doch wahr. Ja, ich will keine Namen so nennen jetzt. Gibt es sowas? Nein! Also habe ich jetzt wieder einen Doppelsprung unterwegs mit seinem Titel in Grau-Orange. Richtig schnell unterwegs. Auf 2 jetzt der Robert Komfort, der Mann aus Berlin mit dem schwarz-orangen Wickel, also die orange Front scheint hier wirklich was zu bringen. Auch das ist eine Überrundung. Ja, sehr schön mitgemacht hier. So. Und auch da. Jetzt hier am Franken natürlich. Hans-Joachim von Robert, von mir, von Jens, von Tobias, von Ella und von Tom. Ja, wir haben noch 4 Minuten 20 Racetime hier und die Ella mit leichten Problemen, aber kann die Fahrt jetzt hier wieder aufnehmen. Und auch der Tobias. Oh, Tobias fährt da eine ganz spezielle Linie gerade. Der muss sich da auch mal wieder ein bisschen konzentrieren. Tobias, einmal ruhig lassen. Ja, danke. Ich glaube, jetzt ist er ein bisschen nervös hier, der Mr. Kressgarage. Das war hier vorher nicht so. Jetzt fährt er die Nerven lang. Er wird jetzt hier ziemlich crazy gerade. Sein Style. Oh, kurz in den Gegenverkehr. Das kann schon mal richtig kribbeln. Das ist der Robert vorhin gemacht. Robert liegt auf Position 2. Robert ist auf 2. Alle geben einen Fehler hin. Jetzt hat er noch keine Position. Ella auf 6, Tobias auf 5, Jens auf 4, Georg auf 3, Robert auf 2 und Hans-Joachim hier. Richtig was von vorweg.
Ja, das ist der Flieger wieder ausgefallen. Was ist Joachim? Was ist da los jetzt hier? Technischer Defekt. Ja, das ist das, was ich meine. Ne? Das ist ein Glashaus. Ja, das kann einfach passieren und dann. Das Haus ist hier nicht einfach. Nee. Das ist ja schon. Die hat schon ihre Türen hier gesteckt. Ja, Carlos filmt das Ganze auch hier. Das wird so eine neue Klasse, glaube ich, auch. Wir haben hier jetzt neuen Führenden. Der Mann aus Berlin, Robert Kopfort auf 1. 2 Minuten zu fahren. Ja, auch gut gemacht, dass der Film hier aufgefahren hat. Ja, das müsste jetzt hier am Himmel sein. Ja, so ist es. Der kommt hier jetzt mit dem Beagle Berlin hier, der Schwarze. Ja, die ist nicht ja, so lange sind wir nicht. So, Tobias, gleich Wiederholung für dich hier. Einmal den durchlassen. Dankeschön. Perfekt gemacht. Das war der Zweitplatzierte. Der hat sich jetzt auch angelernt, Alter. Ja, hier kommt der Führende mit dem schwarz-orangen Beagle. Das ist der Robert Kopfort. Navi muss gut, ne? Navi los mit dem Beagle. Sekunden zu fahren. Vorsicht, das ist jetzt eine Überrundung. Auf der steilen Kurve, da kommt jetzt die Überrundung. Nicht den Führenden abräumen. Nächste Gruppe bereit machen. So, wir sind jetzt in der Überzeit. Dann gucken wir mal, wo ist der Führende? Doch jetzt nicht noch in der steilen Kurve den Führenden weggegangen, ne? Also, so, wir müssen jetzt aber hier gleich über die Linie kommen. Ist auf 1 hier, unser Robert Kopfort aus Berlin. Auf der 2, Georg, Jens auf der 3, Tobias auf der 4, Ella auf der 5. Da liegt keine Münze ein. Robert weiß doch gar nicht, jetzt weiß er, dass er gewonnen hat. B-Finale, schauen wir jetzt, das war das B-Finale, der Fighter B-Finale. Ja, und Helfer machen natürlich unsere Truck-Jungs, die gerade hier gefahren sind. Also da dann einmal wieder hier mit der Strecke zum Helfer machen. Also B-Finale, Fighter ist angesagt. Ihr könnt schon mal direkt in die Startaufstellung fahren, ihr habt das ja nicht gesehen.